Der Januar in den bayerischen Voralpen war in diesem Jahr gnadenlos. Die Welt schien unter einer dicken Schicht aus Puderzucker und gefrorenem Glas erstarrt zu sein. Lukas, ein Mann Mitte 30, der die Einsamkeit der Berge dem Lärm der Stadt vorzog, stapfte durch den tiefen Schnee. Sein Atem bildete kleine, weiße Wolken, die sofort vom schneidenden Ostwind davongetragen wurden. Er war auf seinem täglichen Weg um den Blauen See, ein Gewässer, das seinen Namen der tiefen, fast unnatürlichen Farbe verdankte, die es im Sommer annahm. Doch jetzt war der See eine weite, tückische Fläche aus weißem Nichts. Die Oberfläche war mit einer Eisschicht überzogen, die an manchen Stellen Meter dick schien, an anderen jedoch kaum die Last eines Vogels tragen konnte. In der Ferne sah Lukas eine Gestalt. Es war Frau Wagner, eine ältere Dame aus dem Dorf, die bekannt dafür war, ihren betagten Golden Retriever namens Bello überall hin mitzunehmen. Bello war kein junger Hund mehr, seine Schnauze war fast weiß und seine Schritte waren schwerfällig geworden. Er liebte den Schnee, doch heute schien seine Neugier ihm zum Verhängnis zu werden. Es geschah in einem Wimpernschlag. Ein Geräusch wie das Bersten von trockenem Holz hallte über den See. Es war kein lauter Knall, sondern ein böses, hohles Knacken. Lukas blieb stehen. Sein Herz setzte für einen Schlag aus. »Bello! Nein! Komm zurück!« schrie Frau Wagner. Ihre Stimme überschlug sich vor Entsetzen. Bello war einer Fährte gefolgt, zu weit hinaus auf die glatte Fläche. Etwa 20 Meter vom Ufer entfernt war die Eisdecke eingebrochen. Mit einem dumpfen Platschen verschwand der goldene Körper im schwarzen, eiskalten Wasser. Der Hund versuchte verzweifelt, sich mit seinen Vorderpfoten am Rand der Eisplatte festzuhalten, doch das Eis war glatt und morsch. Jedes Mal, wenn er versuchte, sich hochzuziehen, brachen weitere Stücke ab. Lukas rannte los. Der tiefe Schnee behinderte seine Schritte, aber das Adrenalin pumpte bereits durch seine Venen. Als er das Ufer erreichte, sah er das Drama aus nächster Nähe. Der Hund war am Ende seiner Kräfte. Die Kälte des Wassers, kaum über dem Gefrierpunkt, würde Bellos Muskeln in wenigen Minuten lähmen. »Bleiben Sie zurück, Frau Wagner«, rief Lukas, als er sah, dass die alte Dame selbst auf das Eis treten wollte. »Das Eis trägt sie nicht!« Er wusste, dass er keine Zeit hatte, auf die Feuerwehr oder die Bergwacht zu warten. In 10 Minuten wäre der Hund untergegangen, verschluckt von der gnadenlosen Tiefe des Sees. Lukas atmete tief durch. Er wusste um die Gefahr. Kälteschock, Herzstillstand, das Risiko, selbst unter die Eisdecke zu geraten, all das schoss ihm durch den Kopf. Doch dann sah er in Bellos Augen. Es war kein Betteln, es war reine, nackte Erschöpfung. Der Hund hatte aufgegeben. Lukas begann, seine schwere Winterjacke auszuziehen. Er wusste, dass nasse Kleidung ihn nur nach unten ziehen würde. Er behielt nur sein leichtes Fließhemd und seine Hose an. Seine Stiefel ließ er an, er brauchte den Halt, falls er auf dem Eis rutschen sollte. Lukas legte sich flach auf den Bauch. Er wusste, dass er sein Gewicht verteilen musste, um den Druck auf das Eis zu minimieren. Zentimeter um Zentimeter schob er sich vorwärts. Das Eis unter ihm sang, ein unheimliches, hohes Quietschen, das signalisierte, dass die Spannung kurz vor dem Limit war. Die Kälte drang sofort durch seine Kleidung. Der Kontakt mit der gefrorenen Oberfläche brannte wie Feuer auf seiner Haut. Er ignorierte den Schmerz. Sein Fokus lag allein auf dem nassen, dunklen Kopf, der immer tiefer im Wasser versank. »Halte durch, Großer«, flüsterte er, obwohl der Wind seine Worte verschlang. Als er noch etwa 3 Meter von der Einbruchstelle entfernt war, geschah das Unvermeidliche. Das Eis unter Lukas' Brust gab nach. Mit einem Keuchen stürzte er in die Fluten. Das Wasser war nicht nur kalt, es war eine Wand aus Schmerz. Der Kälteschock raubte Lukas für einen Moment den Atem. Seine Lungen krampften sich zusammen und für ein paar Sekunden sah er nur schwarz. Doch der Überlebensinstinkt siegte. Er tauchte auf, prustend und nach Luft ringend.
Jetzt gab es kein Zurück mehr. Er war im Wasser, genau wie der Hund. Lukas begann, das Eis vor sich mit den bloßen Armen zu zertrümmern, um sich einen Weg zu Bello zu bahnen. Die scharfen Eiskanten schnitten in seine Unterarme, doch er spürte es nicht. Die Kälte hatte seine Schmerzrezeptoren bereits betäubt. Bello war nur noch wenige Zentimeter entfernt. Der Hund rührte sich kaum noch, seine Augen waren halb geschlossen. Lukas erreichte ihn und griff nach dem schweren, nassen Fell im Nacken des Tieres. »Ich hab dich, Kumpel, ich hab dich.« Einen erschöpften 35 Kilogramm schweren Hund aus dem Wasser auf eine glatte Eisfläche zu hieven, ist unter normalen Umständen schwer. Im eiskalten Wasser, während die eigenen Glieder schwer wie Blei werden, ist es fast unmöglich. Lukas versuchte Bello hochzudrücken, doch er fand keinen Halt. Seine Füße traten im leeren Wasser. Er biss die Zähne so fest zusammen, dass sein Kiefer schmerzte. Mit einer letzten verzweifelten Kraftanstrengung stemmte er seinen eigenen Körper halb aus dem Wasser, nutzte die Kante einer stabileren Eisschicht als Hebel und schob Bello mit der Schulter nach oben. Der Hund rutschte auf das Eis. Er blieb einen Moment liegen, unfähig sich zu bewegen, während das Wasser aus seinem Fell strömte. Doch Lukas war noch immer im See. Und seine Kraft war am Ende. Seine Finger waren nun vollkommen gefühlslos. Er versuchte, sich selbst hochzuziehen, doch seine Hände rutschten immer wieder ab. Die Dunkelheit am Rande seines Sichtfeldes begann sich auszubreiten. Plötzlich spürte er einen Ruck an seinem Gürtel. Frau Wagner war nicht untätig geblieben. Sie hatte ihren langen Wollschal und Lukas weggeworfene Jacke zusammengeknotet und das Ende zu ihm geworfen. »Greifen Sie zu, Lukas! Halten Sie sich fest!« Mit der Koordination eines Ertrinkenden schlang Lukas seine Arme um das improvisierte Seil. Frau Wagner zog mit einer Kraft, die man der kleinen Frau niemals zugetraut hätte. Gleichzeitig schien Bello zu begreifen, dass sein Retter in Not war. Der Hund, vom Überlebenswillen gepackt, robbte ein Stück zurück und fing an Lukas Ärmel zu ziehen. Zentimeter für Zentimeter wurde Lukas aus dem eisigen Grab gezogen, bis er schließlich festen Grund unter den Knien spürte. Er kroch die letzten Meter zum Ufer, bis er wieder auf festem, schneebedecktem Boden lag. Es folgte ein Chaos aus Decken, Thermoskannen und herbeieilenden Nachbarn, die die Szene beobachtet hatten. Lukas saß im hinteren Teil eines warmen Autos, eingewickelt in goldene Rettungsfolien. Er zitterte so stark, dass er die Tasse Tee nicht halten konnte, die man ihm reichte. Neben ihm lag Bello. Der Hund war ebenfalls in Decken gehüllt und wurde von Frau Wagner trockengerieben. Der Golden Retriever hob den Kopf und leckte Lukas schwerfällig über die Hand. Es war ein kurzer, rauer Kontakt, aber er sagte mehr als 1000 Worte. Frau Wagner weinte vor Erleichterung. »Sie sind ein Held, Lukas. Sie haben ihm das Leben geschenkt.« Lukas schüttelte nur langsam den Kopf. »Ich habe nur getan, was getan werden musste«, krächzte er mit brüchiger Stimme. Wochen später, als der Frühling die ersten Boten schickte und das Eis auf dem blauen See längst geschmolzen war, traf Lukas Frau Wagner und Bello erneut. Der Hund rannte über die Wiesen, als wäre nie etwas geschehen, auch wenn er nun etwas langsamer war als früher. Doch als Bello Lukas sah, blieb er stehen. Er rannte nicht weiter, er bellte nicht. Er ging langsam auf den Mann zu, setzte sich vor ihn hin und legte seinen Kopf in Lukas Handfläche. Die Narben an Lukas Unterarmen von den scharfen Eiskanten waren noch zu sehen, feine, weiße Linien, die an jenen Tag erinnerten. Sie waren keine Zeichen von Schwäche, sondern Medaillen der Zivilcourage. In einer Welt, die oft kalt und gleichgültig scheint, hatte ein einzelner Mensch bewiesen, dass Empathie und Mut stärker sind als das dickste Eis. Die Geschichte von Lukas und Bello verbreitete sich weit über das kleine Dorf hinaus. Es war nicht die Technik oder die Ausrüstung, die den Unterschied gemacht hatte. Es war der Moment, in dem ein Lebewesen beschloss, für ein anderes alles zu riskieren.
Und jedes Mal, wenn Lukas nun am See vorbeigeht, hört er nicht mehr das bedrohliche Knacken des Eises, sondern spürt nur noch die tiefe, stille Verbundenheit mit dem Leben selbst.